Diese Nachricht überrascht. Steff Jerkel und Peggy Jerowke haben sich verlobt. Die Eltern einer Tochter hatten sich 2022 nach 24 gemeinsamen Jahren getrennt. Die Liebe ist anscheinend nie komplett erloschen, weshalb die beiden 2024 wieder zueinander gefunden haben. Auf Instagram postet Peggy Mitte Juni Bilder, auf denen Steff vor ihr auf die Knie geht. Ich habe Ja gesagt, schreibt sie dazu und macht damit ihre Verlobung offiziell. Einen Hochzeitstermin gibt es noch nicht. Was für ein schönes Happy End.